Und hallo meine lieben Freunde, mit euch ist Dacoco und wenn ihr noch nicht Teil unserer großen 300-abonnentigen Familie liebkosen möchtet, aber wir warten auf dich. Leute, es ist gerade so schwer zu reden und es tut mir leid, dass ähm, ich habe mich rausgedreht, weil ich habe ein Video gedreht, wo ich nicht reden muss. Und zwar 99 Nächte im Wald. Und ihr seht, dieses Video ist ganz kurz und das Ding ist, warte. Wir machen das nach Reihenfolge. Leute, ich weiß nicht, wann ich das Video rauslege. Ich glaube, am 26. Also am 24. Mai hatte ich Geburtstag gehabt und ich wollte ein Video rauslegen. Ein sehr spezielles. Aber dieses Video ich habe das gedreht und nach ein paar Tagen gucke ich mir das an und das war ganz langweilig. Und ich dachte mir so, das ist ganz langweilig. Das wäre halt ganz komisch, wenn ihr das jetzt hört. Deswegen habe ich es gelöscht und ich wusste halt einfach nicht, was ich drehen soll, weil ich hatte auch irgendwie ein bisschen Zeitstress, weil ich muss für meinen Geburtstag so vorbereiten und so. Deswegen, ja. Als zweites, ihr seht, nee, ihr seht es nicht, ihr hört es, meine Nase ist zu. Ihr hört, dass meine Stimme es ihr nicht gut geht. Es geht ihr wirklich, es ist wirklich alles so schlimm gerade. Ich weiß nicht. Und deswegen habe ich mich rausgedreht und drehe gerade 99 Nächte im Wald. Das Video ist aber kurz geworden, weil ich schnell gestorben bin. Ihr seht am Ende, warum. Ja. Und Leute, ich weiß jetzt nicht, ob ihr das jetzt so gut hört, wegen auch meiner Stimme und meiner Nase. Ich hatte ja Geburtstag gehabt und meine Eltern, die Süßen, die haben mir einfach ein Mikrofon geschenkt. Ja, ich kann jetzt 3 Meter von 3 Meter Entfernung weggehen und ihr hört mich immer noch. Warte. Oh. So, ihr solltet mich jetzt immer noch hören. Deswegen, ich mache die Tür wieder auf. Tschüss. Ihr habt gerade meine Tür gehört, Hilfe. Ja, deswegen. Ja, warte. Gibt es noch irgendwas zu melden? Ach so, ich wollte einen Vlog drehen noch zu dem Geburtstag, habe ich nicht gemacht. Ich bin ehrlich, ich hab's vergessen. Keine Ahnung, ich war unter Stress und das und das und das und alles. Das war so alles so scheiße und dann, ja. Deswegen. Ja. Ja. Ja, halt. Und Leute, ich weiß nicht, wann das nächste Video rauskommt. Vielleicht wird es auch 99 Nächte sein, wenn es sich mit meiner Nase und meiner Stimme nicht bessert. Weil, also, ich kann so leider keine Videos aufnehmen. So auf eine längere Zeit. Ihr habt beim letzten Video gehört, dass ich hab 1 Stunde lang gesprochen und meine Stimme, die war schon wirklich am Arsch. Das ist so schlimm in letzter Zeit geworden. Und ich nehme das hier gerade nur auf, weil am 24., obwohl ich euch gesagt habe, dass auf jeden Fall ein Video rauskommt, kein Video rausgekommen ist. Es tut mir wirklich leid. Und es tut mir auch wirklich leid, dass in letzter Zeit so wenig Videos so wenige Videos rauskommen. Ich versuche mich zu bessern. Ich sag's euch. Okay? Ich versuche mich wirklich zu bessern. Ja. Und jetzt könnt ihr anfangen, das tolle, wunderbare Video zu gucken. Ich hoffe, ihr habt Spaß. Und wir sehen uns bald wieder. Ich hoffe, ich habe nichts vergessen. Wenn ja, wäre es ein bisschen schlimm, aber egal. Let's go.